Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Grüezi miteinander aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt zu 100 Sekunden Kurznachrichten aus der Region im Überblick. Der Morgenthaler SP-Grossratskandidat Urs Berger will nicht akzeptieren, dass die Post ihren Standort zu Murgenthal aufgibt und in Denner verlegt. Mit einer Petition will er 1000 Unterschriften von der Morgenthaler Bevölkerung sammeln, um die Post umzustimmen. Für ihn ist klar, dass der Gemeinderat für einen Abbau vom Service Public zu Murgenthal mitschuldig ist. Auch Strengelbach sagt der Fasnachtsumzug vor der nächsten Fasnacht ab. Wie die Strägelbretscher auf ihrer Webseite mitteilen, ist es nicht möglich, die Massnahmen vom BAG umzusetzen. Wie es mit der traditionellen Fasnachtsparty aussieht, ist das letzte Wort noch nicht gesprochen. Die Guggenmusik prüft jetzt eine allfällige Durchführung im kleineren Rahmen. Die Siegfried-Gruppe hat mit Novartis eine verbindliche Vereinbarung über die Übernahme von zwei pharmazeutischen Produktionsstätten in Spanien unterschrieben. Mit dieser Akquisition wird Siegfried die Kapazitäten und die technologischen Fähigkeiten von ihrem globalen Produktionsnetzwerk deutlich erweitern. Siegfried will so 1 Milliarden Umsatz erzielen und gehört definitiv zu den globalen Playern. Vorbehaltlich von den üblichen Vollzugsbedingungen wird der Abschluss von dieser Transaktion für Ende 2020 erwartet. Zum Sport. Corona macht jetzt auch am Spengler Cup einen Strich durch die Rechnung. Das traditionelle Eishockey-Turnier in Davos, das jeweils zwischen Weihnachten und Neujahr stattfindet, ist definitiv abgesagt. Am Mittwoch im ZT gibt es den zweiten Teil von unserer grossen Wahlserie. Wir haben allen 15 SP-Kandidierenden aus dem Bezirk 6 Fragen gestellt. Die SP hat heute drei Sitze. Ziel ist es, die zu verteidigen oder sogar einen zuzulegen. Spannend wird sicher, wer allenfalls der Sitz von der zurückgetretenen Zofigerin Viviane Hösli erbt. Schafft es wieder ein Zofiger? Gute Chancen hat auf jeden Fall der Zofiger Einwohnerrat Michael Wacker. Weitere Themen aus der Region gibt es in der gedruckten Ausgabe vom ZT und natürlich auf zofigertagblatt.ch. Ade miteinander. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.